Und jetzt wird die Kiste auseinandergenommen. Und jetzt habe ich das Ding auseinander und putze jedes einzelne Teil. Wunderschön, das macht Spaß. Wir haben natürlich richtig geil mit dem Trip angefangen. Erstmal Sturzregen. Jetzt fängt an zu rutschen. Komplett alles dreckig und so, und das bringt Bike Wash auch nicht mehr. Das ist wie wenn man das Rad in den See schmeißt und danach im Staub rumfährt hier. Das war halt nicht so klug. Und jetzt mache ich das mal, die komplette Grundreinigung. Da ist schon ein bisschen was sauber und dann wird das halt mal eingefettet und dann ist das schön. Manche Sachen sehen noch richtig gut aus. Hier ist das Fett sogar noch. Das lasse ich einfach dran. Manche Sachen sehen richtig bäh. Dreht sich auch nicht mehr so geil. Aber dreht sich noch und das ist die Hauptsache. Buchsenspiel, wie man es besser nicht haben sollte. Haben die das Lied selbst eingesungen? Klingt irgendwie so. Na egal. Delle. Ein Fetten und gut. Ja, klappern wird es immer noch ein bisschen. Das ist, glaube ich, die Gabel, der Schaft oder so, was da so nervt oder irgendwie was anderes. Ach, was weiß ich. Aber ansonsten einigermaßen rennt es wieder. Der Dämpfer ist immer noch nicht ganz in Ordnung. Das ist jetzt ein alter, den ich da reingebaut habe. Ach ja, danach, nach dem Trip mache ich das mal.